Ob mit Prosecco, Weißwurst oder Bier, zum Pasching, ja, da feiern wir. Von Flensburg bis nach Nittenau. Ganz Konis schreibt für euch... Hello! Rund geht's auch in Rosenheim, denn auch da sind wir daheim. Auch in Freising ist was los. Zum Umzug kommen klein und groß. Und in Neutraubling sowieso. Mit echtem Oberpfalzniveau. Mit Polonaise und mit Herz, beim Feiern kennen wir keinen Schmerz.